Herzlich willkommen bei In die Ferne. Ich habe den Winter über verschiedene Heizmöglichkeiten für den Minicamper ohne Standheizung getestet. Das hatte ich euch alles im Herbst vorgestellt. Heute erfahrt ihr, was sich bewährt hat, was ein absoluter Fail war und welche Heizmöglichkeit ich euch vielleicht empfehlen könnte. So, heute grüßen wir mal Maria von den Philippinen. Liebe Grüße an dich, denn Maria ist seit dem ersten Video dabei und schreibt, glaube ich, unter jedem Video einen Kommentar. Krassen Respekt dafür, dass du immer da mit bei bist. Also wir sehen dich immer in den Kommentaren und freuen uns immer riesig. Vielen, vielen Dank. Ich habe euch im vergangenen Herbst, ich glaube, 5 verschiedene Heizmöglichkeiten für Minicamper ohne Standheizung vorgestellt. Darunter waren Schamottsteine auf einem normalen Gaskocher. Ein Gasheizer, der für Innenräume geeignet ist, dieser Mr. Heater Buddy. Eine 80 cm. Wow! Der Wind hier, ist bei euch auch so stürmisch? Der Wind hat hier einmal das Ding ausgeblasen. Alles klar. Eine 80 cm lange Wärmflasche für in den Schlafsack rein. Elektrisch betriebene 12 Volt, also über einen USB-Stecker, Heizmatten, die eigentlich so 2 Sitzauflagen für Sitze sind. Ein Schlafsack. Ich habe einen 3-Jahres-Schlafsack von Fridani gehabt, der bis 1 Grad geht. Ist natürlich im Winter an seine Grenzen gekommen, aber sprechen wir gleich drüber. Und das letzte war halt generell einfach das Thema Kleidung. Das habe ich jetzt in dem Video nicht so extensiv erwähnt, aber Kleidung, die nochmal wärmt, Thermounterwäsche und so, ist natürlich ein wichtiger Punkt da drin und die muss mit rein. Wer sich jetzt für diese Heizmöglichkeiten im Detail interessiert, ich stelle die jetzt nicht nochmal alle vor. Heute gibt es wirklich nur das Fazit. Der klickt bitte hier oben hin, da verlinke ich euch nämlich das Video zu den Heizmöglichkeiten. Da könnt ihr euch das gerne nochmal angucken, was vielleicht für euch geeignet ist. Und da erzähle ich auch, warum ich mich gegen eine Standheizung entschieden habe. Also bitte nicht wieder die Diskussion anfangen und versuchen, mich von einer Standheizung oder so zu überzeugen. Ich habe meine Gründe, ich habe das dargelegt, ich mag das nicht mehr diskutieren. Ich habe euch übrigens in dieser Live-Schalte von der ARD letztens, habe ich euch übrigens mit dem Wurstbrot gegrüßt. Ich hoffe, ihr habt das gesehen. Wer es nicht gesehen hat, dem verlinke ich das Video nochmal unten in der Infobox. Das waren wirklich nur 5 Minuten, wo mein Sprechanteil 30 Sekunden bis 1 Minute waren. Aber vielleicht ist es für den einen oder anderen lustig, wenn er sehen will, wie ich das Wurstbrot-Codewort untergebracht habe. Unter anderem auch Trockentrenntoilette und Kaffee, natürlich. Ich habe dem Mann einfach einen Kaffee gemacht, ist Captain Obvious. Jetzt haben wir hier Kaffee und jetzt können wir loslegen. Fangen wir an mit dem Schlafsack. Ich hatte Fridani, Polyester-Schlafsack, Deckenschlafsack, reicht bis Komfortbereich 1 Grad. Hat nicht funktioniert, bin ich mit an meine Grenzen gekommen, als wir zum Ruhstausee gefahren sind. Es zieht ganz schön richtig die Kälte hier rein. War nix. Hab mir jetzt einen anderen geholt zum Testen. Wenn ihr wissen wollt, wie es mit dem läuft, Schlafsack-Video wird hier oben verlinkt, sobald es produziert ist. Also Fazit, 3-Jahres-Schlafsäcke nicht gut für Wintercamping ohne Standheizung. Es muss ein 4-Jahres-Schlafsack sein. Und warum und welcher Vor- und Nachteile. Schlafsack haben wir abgehakt. Boah, es ist so schlimm heute. Ich habe hier noch nicht mal einen Schluck Wasser drauf gekippt auf den Espresso. Ich trinke den einfach so gerade. Einfach richtig schön schwarz konzentrierten Espresso, so voll die Tasse. Der Espresso-Kocher macht eigentlich 6 Tassen, also diese kleinen italienischen Fake-Tassen. In meiner Welt ist das eine Tasse. Punkt 2. Handeln wir mal schnell ab, diese elektrischen Heizmatten, 12-Volt-Dinger. Ja, die funktionieren, grob gesagt, so. Ich habe sie danach aber einfach aus Praktikabilitätsgründen nicht mehr benutzt. Sie lagen einfach nur noch vorne auf den Frontsitzen und da habe ich sie 2-3 Mal benutzt, wenn ich so nicht so kalte Heizungsluft zum Wärmen haben wollte. Aber eigentlich, die erhitzen halt nur die Fläche, wo man drauf liegt mit seinem Gewicht. Ich weiß nicht warum, das ist offenbar dieses Funktionsprinzip. Und die ziehen halt den Akku, das Solarakku, ziemlich schnell leer. Und für so längere Touren ist das nichts, weil man braucht den Strom ja auch für andere Sachen. Wenn man beim Fahren irgendwie auf Sitzheizung steht und 12-Volt-Stecker hat, Anschluss hat, macht das, aber als Heizmöglichkeit würde ich davon abraten. Punkt 3, die Schamottsteine. Da habt ihr am allermeisten nachgefragt. Ich habe die benutzt, Henning blendet an dieser Stelle das Setup ein, auf diesem Gaskocher. Ich dachte, was soll denn der Nachteil sein da dran? Woran ich nicht gedacht habe, ist, diese kleinen Kartuschen eignen sich einfach nur bis zu einer bestimmten Gradzahl. Danach funktionieren sie nicht mehr. Das heißt,
ich glaube, es ist Isobutan. Wir gucken jetzt direkt mal nach, bevor ich hier wieder rumrätsel, was jetzt Isobutan und Propan ist. Wenn es diese Dinger hier sind, Butan, Isobutan. So, wenn es nur Isobutan ist, 5 Grad, dann ist da Ende. Das heißt, in dem Gaskocher haben wir ja diese Pullen. Es gibt ein bisschen teurer Gasgemische, wo Isobutan und Propan drin ist, auch so kleine Flaschen. Die haben das gleiche Gemisch wie in diesen Campinggas-Dingern. Die halten bis zum Gefrierpunkt ungefähr. Dann könnt ihr mit dieser Heizmethode auch bis zum Gefrierpunkt kommen. Nur alles, was kälter ist, funktioniert dann nicht mehr. Aber man braucht ja die Heizung gerade für den Moment, wo es wirklich kalt ist. Das heißt, wenn dann die Heizmethode im entscheidenden Moment den Geist aufgibt, bringt euch das so gar nichts. Dann wiegen natürlich diese Steine auch nicht gerade wenig. Ich fahre die jetzt hier auch immer noch durch die Gegend. An sich, das Prinzip ist nicht verkehrt. Und die Wärme, die abgeben, ist auch wirklich angenehm. Aber man muss sie halt relativ lange aufheizen dafür, dass man so eine Stunde, 1,5 maximal nochmal Abwärme davon hat. Dafür fährt man dieses unhandliche Ding dann durch die Gegend. Und jetzt könnte man sagen, warum benutzt du die dann nicht auf einem Wintergaskocher? Alleine schon von der Statik her ist das einfach ungeil. So, das kann man machen, aber es ist eine sehr wackelige Angelegenheit. Für mein persönliches Sicherheitsempfinden macht das wenig Spaß. Und dann muss man ja, das Wintergas ist auch nicht gerade günstig, also ich überlege mir schon, was ich jetzt mit Gas unbedingt machen muss und wie man es effizient macht. Und wenn ich die Steine erst sehr, sehr lange mit dem Wintergas aufheizen muss, wird es eine unfassbar ineffiziente Heizmethode. Deswegen riesiger Nachteil an der Heizmethode mit den Schamottsteinen. Also es ginge auch im Winter, aber es ist unnötig kompliziert. Okay, wenn ihr auch findet, dass da draußen einfach viel zu viele unübersichtliche Informationen vorherrschen und es Not tut, dass es solche Videos gibt, die einem das mal auseinanderklamüsern, dann gebt diesem Video gerne einen Daumen nach oben und abonniert den Kanal, denn hier passiert sowas. Die nächste Heizmöglichkeit wäre der Mr. Heater Buddy. Holen wir den noch einfach mal. Könnt ihr mal sehen, wie ich hier an mein Zeug komme, während ich gechillt auf dem Sofa liege. Da ist er, der Kleine. Ew. Und das ist wirklich die Heizmethode, die ich am meisten benutzt habe und wo ich dann halt rumprobiert habe, wie viel Lüftung brauche ich, ab wann beschlagen hier die Scheiben wie viel Kondenswasser, wie viel Feuchtigkeit geht ab, wie viel Brennzeit dann hier raus und wie verhält sich das hier im Camper, wird irgendwas klamm, wie lange kann ich das benutzen, ohne die Nebenwirkungen quasi zu haben. Ich habe darauf geachtet, dass wenn ich den benutze, entweder immer eine Schiebetür und noch was anderes mit offen habe, also eine große Öffnung und was Kleines, dass es einen Durchzug gibt, oder dass ich zumindest die Fenster, die seitlichen Aufstellfenster hier an beiden Seiten aufmache und die Heckklappe, dass da hinten der kleine Handbesen zwischen ist, dass da mindestens irgendwie so ein 15 cm Spalt offen ist, einmal rundherum. Dann hatte ich nämlich 3 Luftöffnungen hier von 3 Richtungen und dann gab es eine schöne Luftzirkulation. Und dann habe ich aber trotzdem den Heater Buddy nie länger angehabt als so 15 Minuten. Das war schon das absolute Maximum. Da war der komplette Raum hier richtig heiß. Also du hast dann irgendwann bei dem, sagen wir mal, nach 15 Minuten und so merkst du auch, die Scheiben beschlagen ein bisschen. Dann habe ich meistens irgendein trockenes Mikrofasertuch oder ein trockenes Geschirrhandtuch oder so gehabt und habe damit das dann wieder abgewischt. Und wenn ich dann wieder unterwegs war, also nachdem ich irgendwie eine Nacht hier verbracht habe oder so, habe ich immer darauf geachtet, dass ich beim Fahren die Heizung, die normale Heizung vom Auto auf volle Pulle drehe. Erst hier für sehr viel Hitze sorge und dann die warme, feuchte Luft, also die warme Luft hat ja immer noch die Feuchtigkeit drin, dass ich dann beim Fahren auch regelmäßig mal das Fenster komplett runter gemacht habe, dass diese feuchte Luft auch rausgehen kann. Und dann habe ich mir zwischendrin immer die Scheiben angeguckt, ist da jetzt noch irgendwie Kondensflüssigkeit oder so. So konnte ich die Feuchtigkeit hier gut im Griff behalten und hatte da jetzt kein anderes Problem. Deswegen ist das für mich die Heizmöglichkeit, die für mich am besten funktioniert hat. Ihr habt mir nach dem Video oder unter das Video ganz viele Tipps geschrieben mit, ihr habt das noch in der Baumarktversion gefunden, wo es dann viel, viel günstiger ist. Dann habt ihr mir die kleinen geschickt. Das sind alles Dinge, die ich vorher natürlich auch gesehen habe, aber die ich bewusst nicht genommen habe, weil sie eben keine Zulassung für den Innenraum haben, keine Sauerstoffmangelsicherung und keinen Kippschutz. Und ich würde auch immer noch sagen, ich habe keine andere Heizmöglichkeit gefunden, die diese Features erfüllt. Wenn man
dieses Feuchtigkeitsproblem im Blick behält, wenn man die Nummer mit Kohlenmonoxidvergiftung möglicher, ne, mit ausreichender Belüftung hier im Blick behält, dann ist das eine Heizmethode, die für so kleine Autos sehr gut, also zumindest aus meiner Perspektive, sehr gut funktioniert. In der Betriebsanleitung von dem Mr. Heater Buddy steht halt, man braucht irgendwas mit, ich weiß nicht, 9 mal 9 Zentimeter oder so. Das ist so in Inch angegeben, deswegen ist das irgendwie so eine schräge Nummer. Auf jeden Fall erfüllt man diese Vorgaben, wenn man die entsprechend großen Belüftungen an verschiedenen Stellen hat und halt diesen spürbaren Durchzug hat. Alles, was ihr wegen Kohlenmonoxid, Feuchtigkeit im Auto und so weiter noch Kondenswasser beachten müsst, findet ihr in diesem Video, das wir im Anschluss an das Heizvideo gemacht haben. Ist auf jeden Fall wichtig, wenn man sich unsicher ist und denkt, so, ist Gas im Auto oder in geschlossenen Innenräumen nicht gefährlich? Ja, ist es. Man muss Dinge beachten und darf es nicht einfach sinnlos benutzen, ohne sich da vorher Gedanken zu machen, wie halte ich die Feuchtigkeit im Blick und wie belüfte ich ausreichend. Das Ding ist leichter als Schamottsteine mit Gasheizer. Man hat diese ganze Umkipperei-Gefahr und so nicht. Man kann das Wintergas hier auch weiter oder kriegt halt überhaupt mal Wintergas, das auch bis in die Minusbereiche, bis minus 22 Grad funktioniert. Also der hat nicht versagt, der hat gut funktioniert. Man kriegt den Wagen ziemlich schnell warm. Wenn euch da irgendwie mehr zu interessiert, das Heizvideo wieder angucken. Ist auch in der Infobox verlinkt. Da erzähle ich mehr dazu. Ich finde auf jeden Fall gut investiertes Geld, hat sich sehr bewährt, da lange zu suchen und nicht irgendwas zu kaufen für billig. Da lieber dann irgendwie die Sicherheitsfeatures mitbezahlen, die Technologie eben mitbezahlen und nicht billig und dann irgendwie seine Gesundheit oder sein Leben riskieren im schlimmsten Fall. Wie was Drecks. Hast du das drauf? Der Endnupsi von der Gardinenstange ist durch den Druck, weil ich dran gezogen habe, ist abgeflogen und ist allen Ernstes in meinen Kaffee geflogen. Ja, wie erheiternd. Wie scheiße. Wie scheiße ist das denn bitte? Das ganze Ding kaputt gemacht jetzt hier. Wegen dieser verhackten. Nächster Punkt. Wärmflasche. 80 cm ist das Teil. Vollkommen übertrieben. Haben sich einige Leute von euch drüber gefreut, über diesen Tipp, dass ich das Ding gefunden habe. Ich freue mich auch immer noch, weil es ist perfekt, um das in den Schlafsack so reinzuschmeißen. Da hat man hier so die ganze Seite oder kann einmal so quer drunter oder die Füße. Auf jeden Fall passt. Dafür lobe ich mir meine Wahl für den riesigen Wasserkessel. Von der Menge her, wenn man den einmal voll macht, passt genau rein. Und kann ich auch nur sagen, ist die zweite Heizmöglichkeit, die sich bei mir sehr bewährt hat. Ich vermisse das Ding immer, wenn ich zu Hause da mal bin, wenn ich nicht im Kombo bin. Und ich überlege jetzt, ob ich mir ein zweites zu Hause hole. Und ich vernachlässige seitdem meine normale alte Wärmflasche sehr. Ja, hat sich, wer auch immer sich das ausgedacht hat, Respekt. Punkt 6. Kleidung. Und da kann ich nur sagen, alles, was ich vorgestellt habe in diesem 10 Tipps für Wintercamping-Video, hier oben verlinkt, alles an Thermokleidung war super. Also ich bin mit allem zufrieden. Alles, was ich da habe, von Mütze bis Socken über Langarm-Shirt und Unterziehhosen und weiß ich nicht was, bin ich sehr zufrieden. Trage ich die ganze Zeit exzessiv, wenn ich draußen unterwegs bin. Alleine, wie sich das verhält, dass man halt nicht so dann, also dass man damit die Temperatur gut regulieren kann, dass es wärmt, wenn man es braucht, dass man nicht schwitzt und so. Bin ich sehr zufrieden und ich dachte immer früher, dafür so viel Geld bezahlen und so, finde ich übertrieben. Ich wurde eines Besseren belehrt, gut investiertes Geld, wichtig, glaube ich auch. Und das ist das auch, was ich anhabe, wenn ich in den Schlafsack gehe. Manchmal irgendwie noch mit Fließjacke oder so oder Mütze, je nachdem wie kalt es draußen ist. Aber wir haben jetzt letztens eine Nacht gehabt mit minus 3 Grad. Da reicht das. Da muss man jetzt nicht groß den Aufriss machen. Da gibt es ja übrigens auch, da ist eine große Diskussion, ob man mit möglichst wenig Kleidung oder mit viel Kleidung in den Schlafsack geht. Könnt ihr mir mal in die Kommentare schreiben. Wie geht ihr in euren Schlafsack und habt ihr beide Varianten oder verschiedene Varianten getestet? Weil ich habe mehrere Varianten getestet und ich sehe da jetzt keinen riesigen Unterschied. Beides kann funktionieren, je nach Situation. Und kommt immer darauf an, wie man sich wohlfühlt. Aber schreibt mir mal eure Erfahrungen in die Kommentare. Von insgesamt 6 Heizmöglichkeiten haben sich eigentlich nur 3,5
oder eventuell 4 bewährt. Und zwar bewährt und empfehlenswert aus meiner Sicht, aus meiner Erfahrung diesen Winter, 80 cm Wärmflasche für in den Schlafsack rein. Mr. Heater Buddy als Gasheizer, der für Innenräume geeignet ist. Vernünftige Thermokleidung. Und beim Schlafsack würde ich sagen, der, den ich jetzt habe, der funktioniert ja schon mal besser, aber den müssen wir länger testen. Da müssen wir ein bisschen länger gucken, wie weit runter bei den Temperaturen wir mit dem kommen. Denn ich habe schon gemerkt, er hat Vor- und Nachteile, aber das seht ihr dann im nächsten Video. Ne? Ich hoffe, das hat euch geholfen, zu wissen, welche Heizmöglichkeiten ihr getrost vergessen könnt. Nämlich hier diese 12 Volt Heizmatten und leider auch die Schamottsteine. Also vielleicht, wenn ihr nicht komplett Wintercamping macht, aber so mal eine Heizmöglichkeit sucht, wäre das noch was. Und ansonsten würde ich sagen, das war ein Video von In die Ferne. Mein Name ist Chantal Stauder. Der Mann hinter der Kamera ist Henning Westerkamp. Und wenn ihr mögt, sehen wir uns hier nächste Woche wieder.